Deutsch lernen. Lektion 10. Modalverben. Sollen, wollen, können, mögen, dürfen, müssen. Es gibt 7 Modalverben. Dürfen, können, mögen, möchten, müssen, sollen und wollen. Konjugieren wir die Modalverben. Dürfen. Ich darf. Du darfst. Er, sie, es darf. Wir dürfen. Ihr dürft. Sie und sie dürfen. Können. Ich kann. Du kannst. Er, sie, es kann. Wir können. Ihr könnt. Sie können. Mögen. Ich mag. Du magst. Er, sie, es mag. Wir mögen. Ihr mögt. Sie und sie mögen. Möchten. Ich möchte. Du möchtest. Er, sie, es möchte. Wir möchten. Ihr möchtet. Sie möchten. Müssen. Ich muss. Du musst. Er, sie, es muss. Wir müssen. Ihr müsst, sie müssen. Sollen, ich soll, du sollst, er, sie, es soll. Wir sollen, ihr sollt, sie sollen. Wollen, ich will, du willst, er, sie, es will. Wir wollen, ihr wollt, sie wollen. Und hier können wir sehen, dass die Ich-Form und die Er-Sie-Es-Form eigentlich die gleiche Form sind. Ich darf, Er-Sie-Es darf. Ich kann, Er-Sie-Es kann. Ich mag, Er-Sie-Es mag und so weiter. Lernen. Wir sollen lernen. Es wäre also besser zu lernen. Wir wollen lernen. Wir freuen uns darauf. Wir können lernen. Wir sind dazu fähig. Wir mögen lernen. Wir lernen gerne. Heute sagt man aber anstelle von mögen eher wollen, also wir wollen lernen. Wir dürfen lernen, wir haben die Erlaubnis dazu. Wir müssen lernen, es ist unsere Pflicht. So, hier ist ein Beispielsatz. Ich mache die Hausaufgaben. Mache hier. Nummer 2 ist das Hauptverb und ist konjugiert. Wenn wir ein Modalverb in einem Satz haben, ist das Hauptverb dann am Ende und ist Infinitiv. Das Nummer 2 Verb, das konjugierte Verb, ist das Modalverb. Ich kann die Hausaufgaben machen oder ich soll die Hausaufgaben machen. Ich muss die Hausaufgaben machen. Ich will die Hausaufgaben machen. So hier, das Modalverb ist Nummer 2 und ist konjugiert. Das Hauptverb ist Infinitiv am Ende.
noch ein Beispiel. Er geht nicht zur Party. Geht, das ist Nummer 2, das ist das Hauptverb. Und das Hauptverb ist dann am Ende in diesem Satz und ist Infinitiv. Das Modalverb ist Nummer 2 und ist konjugiert. Er möchte nicht zur Party gehen. Er will nicht zur Party gehen. Er darf nicht zur Party gehen. Er soll nicht zur Party gehen. Er muss nicht zur Party gehen. Oder er kann nicht zur Party gehen. So, noch einmal. Wir sehen, dass das Modalverb in der zweiten Stelle ist, also Nummer 2, und ist konjugiert. Das Hauptverb ist Infinitiv und am Ende.